Hallo, hallo, hier ist wieder Nadine von Miranda's Choice und diese Woche steht ganz unter dem Zeichen der großen Hüte. Und zwar, ihr erinnert euch, am Montag haben wir euch bereits die Star Collection von Rebecca Lord präsentiert. Und zwar war das dieser wunderschöne große Strohhut mit Kirschblüten. Und große Hüte sind auch das Produkt der Woche und zwar unsere Wagenradhüte. Die Zeit der großen Hüte war so zwischen 1850 und 1950 und diese Wagenradhüte heißen in Englisch Cartwheel Hats oder man hat sie auch Halo Hats genannt, eben wegen der großen runden Form und dieser leichten Heiligenscheinoptik. Anfangs hatten wir die Hüte nur in Schwarz und in Weiß und da eure Nachfrage nach anderen Farben so groß war, habe ich jetzt mal noch einen blauen gemacht und einen roten. Und ganz besonders schön auch ein mit Spitze. Ich hoffe, ich kann den jetzt so drehen, dass man die Spitze auch so ein bisschen erkennen kann. Ich glaube, jetzt konnte man es gut sehen. Ist dann also ein bisschen durchscheinend. Wie trägt man diese Hüte? Man kann sie so wie ich leicht seitlich tragen. Natürlich auch weiter auf dem Hinterkopf. Hübsch finde ich es auch, wenn man es mit einer Haarblume kombiniert. Und dann kann man sie entweder vorne festbinden oder auch alles umschmeißen oder auch hinten. Für das Binden ist es ganz wichtig, dass man die Bänder innen an verschiedene Stellen machen kann. Deshalb gibt es den Klett, sodass ich die Bänder näher zusammen, vorne, hinten weiter auseinander machen kann, so wie ihr das gerade braucht. Außerdem kann man dadurch die Bänder waschen. Sehr praktisch. Ihr seht hinter mir, da ist ganz, ganz viel Stoff gestapelt. Im Lager gibt es noch viel, viel mehr Stoff. Das heißt, wenn ihr einen Wunsch habt, ich hätte gern einen Hut in der und der Farbe mit dem und dem Muster, einfach eine E-Mail schreiben. Ich bin mir sicher, da werden wir was Schönes für euch finden. Das war's für diese Woche. Schaut doch einfach mal im Shop vorbei. Schreibt mir, welche Hutfarbe euch am besten gefallen hat. Und dann sehen wir uns nächste Woche wieder.